Du, sag einmal, was werd denn das da eigentlich mit dem Klargeld überall? Sammelst du für schlechte Zeiten oder was? Im ganzen Haus find ich so Schüsseln mit Klargeld. Sogar im Keller. Kein Wunder, dass ich kein Geschirr mehr im Schrank hab. Ja, mei, wenn das Klargeld allweil so schwar is im Geldbeutel und so dermaßen auftragt, irgendwo muss ich's ja hin tun. Ja, und statt dass du das an der Kasse auserzählst, tust du das in meine Schüsseln rein, oder wie? Ja, mei. Ja, nix ja mei. Bis morgen geb ich dir Zeit und dann ist das Problem erledigt, mein Lieber, gell? Ja, ja. Du, sag einmal, hast du mich gestern nicht richtig verstanden? Ich hab gesagt, bis heit ist das Problem erledigt. Is ja. Ja, und warum flackt dann immer noch das Klargeld in die Schüssel rum? Drum hab ich dir neie gekauft, damit du wieder was im Geschirrschrank hast. Problem erledigt. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.